Was is denn des für e Puff-Puff-Auto? Mann, do können mer des haben. Oh, schau mal! Und damit begrüße ich Sie. Herzlich willkommen zu Forza Horizon 5 Eröffnungszeremonie! Oh, wow, schau mal, was des für e süß Bulli-Auto is. Mando. Hallo. Hallo, mein Name ist Mando, ich bin 12 Jahre, was? Warum haben mir ko so e Brumm-Brumm-Nönn-Nönn-Auto? Ich hätt aa gern des große Brumm-Brumm-Nönn-Nönn-Auto. Ich möcht aa gern so en Bone Shaker Monster Truck. Was für en? Bone Shaker Monster Truck. Ach so, Gesundheit, Mando. Gesundheit. Ach so, ja, Hatschi. Bone Shaker Monster Truck. Ja, willkommen zur Eröffnungszeremonie von Serie 4. Serie 4? Ja. 4 für 4, das lob ich mir. Oh, schau mal, was do kimmt. Können mer den zammfahren? Ja. Au! Du sollst den zammfahren, net mich. Ach so. Du, do hab ich en Gaff gehabt. Oh, leck, der hat mich zur Seit gedruckt. Ich glaub, ich hab en Checkpoint verpasst. Der hat mich am Checkpoint vorbeigedruckt. Schau mal, du. Du Schwein. Oh, der gibt bei Gott schön Gummi, du. Ui, das is e Cheater-Auto. Nö, nö. I'm coming to you. Den darfst net dranfahren. Der verrammt dich. Hilfe! Ich hab so Angst. Wo bist du, Bergo? Hallo? Ja, aber ich hab ihn gleich. Ha, schau, ich bin Erster. Noch nicht ganz. Ja, na, 7,6. 6,9. Das kann ich auch. Warum is denn der so schnell? Cheater-Modus aktiviert. Ja, ich denk, muss ich. Oh Gott! Ui! Ich soll jetzt hoffentlich die Box sehen. Aber schau. Warum darf der querfeldein fahren? Weil das e Cheater is, Mann. Warum hab ich 13 Sekunden Rücklauf, was? 15. Weiß nicht. Warum hab ich 2 Sekunden Rückstand auf den? Ich fahre gerade das Rennen meines Lebens. Du hast 2 Sekunden vorn. Hui. Oh, leck. Ich nicht. Oh, leck. Ich rutsch hinter e wenig noch. Ja, ich hab grad en Überschlag des Todes gemacht. Ja, mei, solang du wieder weiterfahren kannst, is gut. Ja, ich kann schon wieder weiterfahren, aber das is nicht so ganz optimal. Nicht so ganz. Nein, nicht so ganz. Ich mag die Strecke nicht. Ich mag das Auto nicht. Hab ich grad beschlossen. Ja, ich hab beschlossen, ich mag das Auto nicht. Ist okay. Ich bin einmal grad gegen die Stadtmauer gefahren, schon wieder. Hui, da kommt ein Flugzeug. Oh, der hat den Checkpoint platt gefahren. Oh nein, wie soll ich den dann kriegen? Oh no! Mann, du, wo sind Sie denn? Ja, ja, 16 Sekunden hinten an, ich komm schon. Okay. Oh leck. Oh leck. Baustrom. Mitgenommen. Baustrom? Stromkassenbau? Ja, Stromkassenbau mitgenommen. Faulix Bau. Weißt, ich hab den Strom einfach in so einen Eimer reingefüllt und hab ihn mit heimgenommen. Ah, so mit Wasserpumpen auffüllen? Ja, ja, genau. Ah. Kann aber auch mal passieren, dass ich einen Eimer Druckluft brauch. Einen Eimer Druckluft? Ja. Hast du den auch holen müssen? Ja, den hab ich auch geholt, ja. Ach Gott. Der steigt auf. Ist das ein Horter? Nur die Harten kommen in den Garten. Ein Horter. Nur die Harten kommen in den Garten. Hey, da geht's schon wieder ab. Ich hätt gar nicht mehr so viel Rückstand. Ich komme. Ui! Hab nur noch 12 Sekunden. Und ein mutiger Held, der sie beide besiegt. Ah, ich bin mutiger Held. Au! Mir hat der Monster Truck angeschossen. Noch 11 Sekunden. Ich komm schon. Ja, ich nimmer. Oh Mann, jetzt verlierst du den Scheiß auch noch, oder wie? Nein, du schaffst es, Mann, du. Du hast 5 Sekunden Vorsprung, der hat noch mal bremst. Nein, ich schaff's nicht mehr. Bei mir hast 5 Sekunden Vorsprung. Ach so? Ja, dann nimm ich gern. Oh ja, zafft, oh, nicht vielleicht. Bin aber nur Zweiter. Ah, ich bin Dritter. Aber abgeschlossen. Ui. Ist schon mal gar nicht so schlecht. Du hast es geschafft. Natürlich hast du das. Ich wusste, dass du's schaffst. Darum habe ich für deine Belohnung noch eine Horizon-Premiere vorbereitet. Wie wär's mit einer Siegesrunde darin? Oh, der will's im Bonejacker foaren. Bonejacker foaren, bitte. Vielleicht? Bitte, bitte, bitte. Oh. Ja! Mann, du, wir fahren Bonejacker. Was? Zerstöre Bowlingpins. Hui! Indianern. Das ganze Stadion ist bereit, aber sie sind alle hier, um dich zu sehen. Liefere ihnen eine Show. Dahinter han nochmal. Oh, da han ganz viel. Ich springe, du tust da wobbeln. Hui! Der größte Superstar von Horizon hat endlich auch das größte Auto. Der übertragt ganz schön. Ja, ich hab ganz schön viel kaputt gemacht. Mach sie alle kaputt. Der wird dann die Bowlingpins. Ja, bin ich auch dabei. Hui! Oh Gott. Und shake that booty! Was, wie? Woo! Fünf ultimative Sprungherausforderungen und 90 Meilen pro Stunde. Ich kümmer mich noch um Bowlingpins, um die letzten sechs. Jawohl. Der von Cleanser. Net! Einer geht noch! Das gibt's ja gar net. Hallo? Stell dich auf, du Scheißkisten. Ich back. Ich back fest. Jetzt. Darf wieder weiterfahren. Oh Gott, ich bin ja nur ein bisschen abgefahrt. Hui. Für drei, fünf ultimative Sprünge. Hui. Erreiche eine Oh, ich hab den obersten Pin umgefahren. Oh, ich bin aufgestiegen. 90 Kilometer pro Stunde. Hui. Ja, die hab ich schon. Ah, okay. Hey, ich hab 90 Kilometer. Ah, 145 Kilometer pro Stunde, 90 Kilometer pro. Ja, freilich. Das hab ich gleich. Hab ich nicht. Erfüllt. Hui. Hallo, Mann, du. Was zählt denn als ultimativer Stunt? Das da vielleicht. Hui. Oh, ich häng schon wieder. Oh. Finde den versteckten bösen Kaktus. Wo soll denn da bitte der Kaktus versteckt sein? Weiß ja nicht. Hui. Hallo! Alles zusammenfahren. Ja, alles zusammenfahren. Hab's nicht geschafft. Ja, nicht. Nicht alles. Egal. Zwei von drei. Beendet als Zweiter. Ja, war ja nice. Ja, schon. Können wir da öfter fahren? Gut, und damit bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und viel Spaß bei Serie 4, die wo jetzt die kommenden Tage kommt. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.